Das Ehepaar, die haben drei Mädchen gehabt, oder? Und die hätten wahnsinnig gerne einen Bub gehabt. Und dann ist es gerade gut gewesen, der Mann ist dann ins Militär, da hat sie gedacht, das ist jetzt die Gelegenheit. Ich gehe aber jetzt nicht zum Hausarzt im Dorf, weil es gibt sicher wieder ein Gestorr im Dorf. Sie ist ins Appenzellerland durch, zum Kurposten und gesagt, sie möchte gerne einen Bub, wüsste nicht wie, ob er dann ein guter Tipp ist. Er sagt, er hat sehr gute Erfahrungen gemacht, wenn eine Frau mit einem Mann ins Bett geht, der sehr grosse Füße hat, dann gibt sie in der Regel Buben. Die ist dann heim, hat sofort alle Männer auf die Schuhe geschaut, die andere Woche kommt ein neuer Pöstler, solche Füße. Sagt sie, sie hat dann noch einen Wunsch. Wenn sie dann mit der Tour fertig sind, könnten sie nicht vorbeikommen. Sie würden gerne zum Kaffee einladen, dann würden sie noch gerne mit ihm ins Bett gehen. Und sie würden sogar noch mit 100 Franken belohnen. Sagt, ja, dann können wir gerne vorbei. Ist dann nachher vorbei, hat alles wunderbar geklappt. Schluss hat es ihm die Hunderte Nötchen gegeben. Sagt er, danke jetzt schon vielmal, oder? Können wir endlich mal neue Schuhe kaufen. Die alten sagen, sie sind immer zu gross.